Ich drehe euch nicht auf, Herr. Ich drehe euch nicht auf. Ich brauche Essen. Ich habe Hunger. Nur ein paar München. Ich drehe euch an. Nein, ihr versteht das nicht. Ich bin arm, Herr. Ich brauche das Geld. Was habe ich denn falsch gemacht? Sagt es mir doch. Diebstahl, wir sind im Tode begraben. Wenn mir denn jemand helfen... Diebe gehören gehängt. Er sollte aufhören, sich wie ein Knabe zu benehmen. Was denkt sich dieser Mann nun? Wohl ein Grund für seine Taten hat? Elender Dieb. Wir sterben. Das ist mir, also haltet es mir. Diebstahl wird mit dem Tode begraben. Oh, Wachum. Komm schnell. Haltet es mir doch. Hilfe! Dann! Schick Hilfe! Hilfe! So leicht wird er nicht entkommen! Findet ihn! Zeitverschwendung! Ciao, ciao! Mach diesen Tor da! Verhaltet ihr das für amüsant? Das ist doch magisch, wir werden sehen hier im Toiletten. Verhaltet ihr? Ah! Wer ist dafür verantwortlich? Die Spal wird mit dem Tohne bestraft! Elender Dieb! Du wirst sterben! Verhaltet doch einen Dieb! Diebe gehören gehängt! Will mir denn jemand helfen? Dieb! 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 Du wirst sterben! Was tut dieser Mann denn? Ich glaub, ich bin falsch gemacht! Sag es mir doch! Ob er wohl einen Grund für seine Zahnarzt hat? Diebe gehören gehängt! Ich glaub, ich bin falsch gemacht! Sag es mir doch! Gute Güte! Diebstal wird mit dem Tohne bestraft! Diebstal wird mit dem Tohne bestraft! Er sollte aufhören, sich wie ein Knabe zu benehmen! Ihr geht jetzt besser! Wenn euch euer Leben lieb ist! Heide! Dafür... Halt, ihr dürft nicht passieren. Wer hat diese Person ungebracht? Ich bin der Arme von Ihnen! Ein Assasin! Held dich, deinem göttlichen Urteil! Der Wohlkind! Es ist ein Assasin! Mein Gott nicht mehr! Mein Kulär wird schrecklich. Ich werde dich triffen! Held dich, deinem göttlichen Urteil! Der Wohlkind, der Führer ist hier! Er wird auf der Seite auf der Seite! Oh, vor ihm! Verdammt, hier ist ein Fleut! Pass auf! Du mein Fahrt, deine Münzen! Nein, ihr versteht das nicht! Ich bin Arzt, Herr! Ich brauche das hier! Wer hat das getan? Zeigt euch! Hört es an! Sitzen! Hier tut mir weh! Liebe Gehörengehenk! Ipdal wird mit dem Frone bestraft! Das tut weh! Du haltest doch an! Wäre es nicht lustig, wenn er sich verletzen würde? Gott! Er sollte aufhören, sich wie ein Knabe zu benehmen! Sag es mir doch! Bandit! J'aurai tapu! Ich bin falsch gemacht! Was ist das denn? Du haltest doch an! Ich fahre! Ich bin painst du mal! Ich bin hilfreich. Ich bin den Geschmack ins die Hände! Ich bin und dialogsend. Der Hund habe ich aufger對了! Die Hände und schlägt in die Hände! Ihr seid vom Glück verfolgt. Ihr lebt und ich bin noch in Akon. Das hier kann ich euch sagen. Das Einzige, was gefährlicher ist als ein betrunkener Seemann, ist einer, der auch wütend ist. Ich weiß, dass es nicht fehlt, aber dank eurer Weisheit wird es euch sicher helfen. . Vas-y. Das ist der Hahn, der Siebos. Mäuti Voleur, ich werde dir deine Handleuner holen. Hilfe, du hilfst mir doch jemand! Lass mich gehen, ich habe nichts getan! Maudit voleur! Je te ferai trancher la main! Lass mich gehen, ich habe nichts getan! Bandit, j'aurai ta peau! Das ist ein Bid, ich habe nichts getan! Ich habe nichts getan, ich habe nichts getan! Ich kann es nicht so... Ich habe nichts getan... Ich habe nichts getan... Kommt nicht näher! Ihr dürft nicht hier sein. Geht! Was er wohl vor hat? Voleur! Du paierst cher für die Krim! Hilfe! Du hilfst mir doch, Eroch! Möchtest du, Bolleur! Je te ferai trancher la main! Aus dem Weg! Ich werde dich retriper! Geh! Gott sei Dank! Ihr habt mich gerettet! Die Stadt wird von eurem Obfuhr erwarten! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Na gut! Ich bin der Rüspel. Ich bin der Rüspel. Wenn er sich verletzt, werde ich ihm nicht helfen. Warum tut er das? Bitte, Herr, hat er ein wenig gerne Er sollte aufhören, sich wie ein Knabe zu benehmen. Ihr habt hier nichts zu suchen, ich! Ihr! Ja, ihr! Ich erkenne diese Robe. Hütet eure Klinge, ich verrate euch nicht. Ich brauche eure Hilfe. Ich traf einen Mann, der mir nun nach dem Leben trachtet. Die Umstände sind nicht wichtig. Wisset nur, dass er es verdient hat. Bringt mich sicher zum Stadttor und ich werde euch belohnen. Und ich dachte, ich würde langsam blind. Geht nun, oder ich schwinge euch! Haltet sie auf! Haltet sie weg! Haltet sie weg! Damit trotzt ihr nicht am Boden! Soll ich jetzt noch Hand vor euch tragen? Lasst ihn nicht entkommen! Oh, sie macht das Leben! Oh, sie macht das Leben! Oh, sie macht das Leben! Das Geht nehm 3! Oh, sie macht das Leben! Oh, sie macht das Leben! Was? Hinein, nur Strecke! Neu, ich denke, ich bin geschlossene Augenlieder. Wacht, Halt! Halt!